Es ist nicht so deep, Mann! Ich komme besser mit Frauen aus als mit Männern. Weil ich meine, mit einer Frau kannst du, also Kolleginnen, die ich habe, du kannst stundenlang telefonieren, reden über sinnvolle Sachen. Ich rede über sinnvolle Sachen, gebe sinnvolle Antworten. Sie reden über sinnvolle Sachen, gibt sinnvolle Antworten. Und du kannst stundenweise lang reden und du hast das Gefühl, es vergehen 10 Minuten. Mit einem Mann kannst du das nicht. Zum Beispiel, mein Kollege, ich bin letztens zu meinem Kollegen gegangen, zum Mohammed. Ich bin zu ihm gegangen und gesagt: „Mohammed, ich muss dir etwas sagen.“ Und er so: „Komm, sag!“ Ich habe gesagt: „Mohammed, mir liegt wirklich etwas auf dem Herzen. Irgendwie macht mich das richtig mental kaputt.“ „Ja, was heisst mental?“ „Das heisst so mit dem Kopf und so.“ „Ja, komm, sag!“ Sagt: „Mohammed, Mohammed, mein Hamster ist gestorben.“ Und dann schaut er mich so an.